Der Kuss aus Rosenblättern Immer neue, weiche, kleine Blätter Der sich öffnenden Blüte. Nicht jenes wenig von Raum Für die Spanne des Wunschs Zwischen Nehmen und Geben. Du hobst die Decke von mir So behutsam, wie man ein Kind nicht weckt, Oder als wär ich so zerbrechlich, wie ich bin. Ich wurde nicht wirklicher als ein Gedicht Oder ein Traum Oder die Wolke Unter der Wolke. Und doch, Als du fort warst, Der zärtliche Zweifel, Ist es tröstlich für einen Mann, Mit einer Wolke zu schlafen. Erst zum nächsten Mal. Vielen Dank.